Das ist dein kleines Lagerfeuer für zu Hause. Allerdings kein echtes, sondern ein Luftbefeuchter, der aussieht wie ein Feuer. Ich habe das Teil auf TikTok gesehen und wollte es mal testen. Eigentlich ganz easy, man kippt etwas Wasser rein, steckt den USB-Stecker dran und kann mit den Tasten sowohl den Nebel als auch das Licht steuern. Okay, im Hellen sieht es nicht so krass aus, aber im Dunklen dann schon ganz nice. Und das Beste, man kann auch Aromaöl, zum Beispiel von DM, reintropfen. Dann sieht es nicht nur gut aus, sondern riecht auch gut.